Hallo mitenand, da ist Exodus 19. Ich mache da ein geheimes Let's Play. Psst, der Kollege weiss nichts davon. Es ist ein Let's Play Together, ohne dass er etwas davon weiss. Einfach ein Part. Ich melde mich wieder. Bis dann, wenn er reinkommt. Sehr schön. Da startet es ja schon. Atom. Atom ist unser Gegner. Schau, ich bin der Cooler. Schau meine Position, wenn ich das Gewehr cool habe da, im weißen Anzug. Nur wenn ich mein Käbi habe. Ah, Also überall so am Arsch vorbei, Alter. Runenkrieger, weißt Ja, was? Du. Ah ja, jetzt sind wir zuerst Menschen, hä? Ja, mal schauen, wie weit das wir kommen. Ja, weißt du, wie wir da rocken? Ja, ich hoffe es, ja. Es ist zum Glück nur ein Zombie-Spieler im Moment. Ja, du verkleinst den ja so extrem, weißt du? Ja, mal gucken, ja. Ja gut, weißt du, Computer spielt jetzt ja immer noch. Und dann, Ja, Menschen sind eben computergesteuert. Viel besser ist mir aufgefallen. Die sind gut richtig. Die sind hure krass. Ja, genau, das steht mir gerade da. Ja. Wo müssen wir durch? Gerade über Geradeaus, geradeaus. Geradeaus. Ich habe Geradeaus, keine Ahnung, wo der Weg. Geradeaus und dann einmal links. Ich nehme da. Nein, ich will lieber Maschinengewehr. Habe ich lieber. Los, Runi! Krieger! Ja, über. Ah, okay, nicht. Zum. Nein, Charger. Hunter, Hunter, Hunter! Hinter der Charger. Nein, der Hunter. Ist er nicht tot gewesen? Eben nicht. Ah, Nein, nein! Guck ich auch noch an. Das kann Jetzt ich ist wohl die nicht. zweite Hand. Zombies sind. Oh, ich will Zombie sein. Nein! Leck mir am Arsch, ich bin jetzt gerade tot im Fall. Ja, hey, das ist jetzt total in die Hose. Ich bin auch schon zu im Fall. Wir müssen weiter vom. Ja, ich bin vorne. Ich hoffe, es sind nicht mehr so viele Respawn. Ah! Weg! Was hat's da? Benzinkanister, Benzinkanister. Wo ist er? Weg. Mist. Boomer, Boomer, Boomer! Charger. Boomer, oben auf dem Dach. Fuck, dort ist er jetzt. Ich kann. Ah, ein Hunter ist auch noch da. Hei, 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 das geht ab. Nein, Smoker. Ja, ich kann's immer noch nicht. Ich verwechsel es immer noch. Haben wir den verwünscht? Smoker, nein, ich habe ihn nicht gesehen, ich weiß nicht, wo er ist. Da hinten, dort hinten, hinten ist er, hinten, hinten im weißen Van. Ah, ich kann ihn. Ah, Drecksviech, ey. Wo sind ihr? Okay. Wow, schon wieder einer. Ja. Sind es zwei gewesen, Alter? Ja. Nein, hinten schon wieder. Oh ja, die Rochelle hilft mir, komm. Blöde PC-Typis. Ich will mal behaupten, wenn es nur PC sind, würden wir verlieren. Hinten Spitter, Spitter! Oh! Nein! Ah, ich. Ah, fuck, fuck, fuck! Nein, ich bin K.O. gegangen. Hilf mir, Raschu. Nein, er ist unten, unten. Siehst du ihn bei den Lichtern? Jetzt ist er links ins Gebüsch. Oh! Nein. Ja, super. Wichser, ey. Ja, jetzt schaffe ich es nicht mehr. Lass mich sein, Rasch. Ich habe noch 150 Töte alle rundum. Jetzt Rochelle, hilf mir. Dummy! Ich stehe wieder, ich stehe wieder. Ja. Achtung, Charger. Wo? Ah, Oh. Der Red Rochelle. Okay, er down. Oh! Fucking Rochelle, ey. Ich muss Schmerzmedis mal nehmen. Okay, hang. Wow, fett, ich habe Molly. Molly, sehr schön. Dafür habe ich Ich noch kann noch- Leben. Ja, ich auch nicht. 73 runterzählen wegen Schmerzmedis. 63 abzählen. Wie viele Punkte haben wir? Oh, erst 105, ey, Alter. Und die anderen sind jetzt auch zwei, hä? Wo bist du? Bist du hinter mir? Ja, ich bin direkt hinter dir. Gut. Boomer oben dran. Boomer? Ganz verwünscht. Gut. Nein, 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 nein! Jockey, Jockey, zieh mich vor. Ach, nicht her. Ey, nein, die Horde. Ah, wir haben auch noch jemand Neues bekommen, hast du gesehen? Ja, So kann sehr. ich holen. Ja. Nein, ich bin down wieder. Ja, hol sie zuerst, ich habe noch 300. Ja, das ist schwierig. Es ist so unmöglich. Kein Meter mehr weit im Fall. Gut, wie viel haben wir? Ja, nur 125 und der Boomer ist da. Und das Spider ist gekommen. Und Und auf dem weg. Dach sind alle. Okay. Und weg. Bam! Weg. DMA. Oh, das war ganz geil gewesen, ey. Nur 125. Das ist unglaublich. Oh, leider sieht man nicht, wenn ich zerfleischt werde. DM, das ist wirklich heftig gewesen. Ei, ei, ei. Aber ja, gerade am Anfang sind wir schon voll veräppelt worden. So, ich bin. Oh, ich bin Smokey. Schön, ich verstecke mich gerade mal. Ah, komme ich auf den Bus rauf? Also jetzt nur noch auf den huere Atom. Auf den Atom? Nur auf den Atom. Kann er's? Das ist genau so einer, der nur Noob reinschreibt und so. Okay. Das packen wir uns. Ist er das? Wer ist Ja, das? er ist da vorne, er ist da vorne. Ich verfolge ihn mal rasch. Der Alice ist ein. Nein, ich hab doch verwünscht, ey, sorry. Das darf nicht wahr sein, ich hab verwünscht, Komm, geh Mann. aus dem Sichtfeld. Ich habe ihn auch verwünscht, um hinterher zu ziehen. Nein, sie haben mich schon gesehen. Der Alice, weißt du, der Computergegner. Ja, aber sorry, ich habe von der Atom genau, ich weiss genau, mit dem Charger, ich habe nur weggestoßen irgendwie und schon breit. Das regt mich Schon. auf. Das kann Haben wir keine dürfen Zombies wahr im Field? Oh man. Der Atom ist aber recht weit vorne allein immer. He? Ja, das ist eben gut, das ist eben Ja, gut. voll. Der Alice wäre noch gut zum Packen. So. Der Hunter kann ich auch am schlechtesten. Oh nein, vorbei! Ja, der. Okay, jetzt sind es vier normale. Und weg, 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 weg. Yes, ich kann flüchten. Nein, Pause. Nein, Pause. Was? Okay. Atom hat das Spiel verlassen. Hast du einen Pack? Ich habe angekotzt noch. Ein Boomer. Jetzt hängt im Gebüsch. Yes. Ich habe hinter dem Van und er sieht mich nicht, der Ton. Noch nicht? Okay, habe ich gesehen. 11-mal, 11-mal. Wichtig, wichtig. Ich hänge jetzt am Gebüsch und warte, bis sie mir vorbeiläuft, dann kotzt sie gerade an. Perfekt. Ich warte nicht hinter dem Gebüsch, ich weiß Der eine nicht. hinkt schon. Hä? Der eine hinkt. Yes, schau mal den Charger, er ist so genial. Er hat den CEO hat er allein verwünscht. Okay, sie ist Knockout. Ah, ich bin gerade zu bitter geworden. Nein, ich habe nicht verwünscht. Yes, Yes. ganz. Wie viele Punkte? Ist der 85. Hunter? Der ist da, hat einen am Boden getatscht. Ja, der Hunter macht einen Fehler, hinter euch ist einer am Leben gewesen. Aha, der ist da unten. Hey, geil. Ich klau noch mit. Wichtig, Hey, geil. wichtig. Ja, wieso ist der Atom raus? Was hast du gemacht mit ihm? Gar nichts, der Atom hat vorgeschrieben, come on fucking noobs. Oder so, oder shit. Und jetzt ist er rausgegangen, weil es ihn angeschissen hat, weil er gestorben ist. Ja, ist eben richtig so. Eben richtig so. Huere geil. Welches? Ja, ich weiss nicht mehr, welches das kommt, aber wenn es dann kommt, weiss ich es. Das ist das Wichtigste. Nein, weil wir gewonnen haben, sind wir Überlebende. Ich hasse es. Ja, weißt du, Überlebende mache ich dann das normale Let's Play auch noch drüber. Als Viecher spielen ist viel geiler. Weißt du, was ist? 03. Ah, 0. Ah, okay, ja, stimmt. Ah, längst der Zungenangriff. Ich bin schlechter Zungenküssler, weißt Ich sehe jetzt maximal, aber längst ist du. 3 Ja, ich habe nur Sekunden. 3 Sekunden, dann muss ich Luft holen, weißt du, wenn es länger geht. Sorry, okay, jetzt kann es weitergehen. Ja, so. Wir können so längst weitergehen, aber es will nicht. Ja, Alter. Wahrscheinlich ist der Server mal wieder abgestürzt, kann das sein? Loadet. Loadet immer noch. Ladevorgang läuft. Ja, bei mir läuft nicht mal mehr das Kreisli rundherum. Wir eben auch nicht. Ja, dann kann es gut sein, dass der Server abgegangen ist. Eieiei. Ja, qu'est-ce que nous faisons? Tu parles français? Rune Non. Krieger? No. Tu ne comprends rien? Nein, kein Russisch. Kein Russisch. Hey, aber ja, ich glaube im Fall. Neues aufmachen. Hä? Du musst das Spiel runterfahren, hä? Ja. Das Buch bin echt da. Ja, machen wir das Spiel zu und starten einfach ein Es neues. geht weiter. Was? Ich bin Es nicht geht drin, weiter. Ich bin nicht drin, ich bin erst auf dem Desktop. Du beitreten. Ja, warte, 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 ich bin schon drin, aber auf dem Desktop noch. Komm rein, komm rein, komm. Ja. Ey, was läuft, ey? Voll schlimm Läge und hinten ein Spitter noch. Hinten ein Tank, Mann. Hinten ein Tank! Ein Tank, ein Charger. Aha, okay, ja, Charger geht ja. Ja, wir sollten mal vorwärts kommen, der läuft dort hinten, lasst den sein. Wo bist du? Ich bin da hinten. Okay, ja, ich bin auch noch am Häuschen. Neben dir. Ich bin neben dir. Ich bin hinter dir. Ah, jetzt, ja, ich kann. Ah, Mann, Boomer hat sie angekotzt und alles. Komm! Alter, was ist das? Ich habe keine Ahnung, was läuft. Fuck you. Das ist das fünfte Mal in diesem Level. Wir sind voll nicht weit gekommen, jetzt los. Nö, Zoe hinkt schon. CEO meine ich. Ándale, ándale, muchachos. Pause. Muchachos, Rios. Que Oh! So ist doch kein Spielvergnügen. Ich bin schon drinnen. Ich bin schon drin. Wo sind die? Warte, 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 warte. Ja, ich warte, ich warte. Nein, Tank, Tank, Tank. Ich höre fucking Tank Music. Komm, kommt einfach jetzt. Lassen wir den Tank Tank sein. Ich höre. Wieso? Okay, kann. Ja, ich komme einfach keine Kills über für die speziellen Zombies. Oh, fucking Boomer. Ja, Den ja. habe ich aber. Ja, den habe ich gehabt. Ich will mich jetzt gefahren. Oh, und jetzt kommen sie wieder auf mich, weil ich versucht bin mit der Kotze. Das ist unglaublich. Ich auch. Du auch? Ach so, Ja. was? Aha! Habe ich zu früh geschossen? Bin ich das gewesen? Ja, jetzt nicht gestanden, sagen wir so. Hinten, Hunter! Hinten! Smoker. Ich kann es immer noch nicht. Die zwei. Ja, die zwei wechseln auch auf. Ja. Vorne Jockey. Ich sehe gerade vorne einen Jockey, weil ich Standbildschirm habe. Voll genial. Nicht drauf schiessen. Ich schieße nicht drauf. Ich bin da. Irgendeiner hat jetzt drauf schiessen. Ich bin der Pyroman im Einzeldings, aber im Mehrspieler passe ich auf. Ja, okay, mit dir auch. Ah, du Scheisskiller. Da, Hunter! Hat mich! Ándale! Das ist gut, jetzt sind wir gut dran. So, sehr schönes Game. Ah, jetzt Pyroman! Oh, fuck, sorry, Nicht sorry. gewesen. Nein, ich bin's gewesen. Ah, sehr schön, sind wir beide gewesen. Gefällt mir, dass wir Pyromanen sind. Los, bitte! Nein, hab mich Ey, genau. was macht der da rein, Mann? Kommt doch für ey. Was ist das für einer? Ganz ehrlich im Fall. Ey, ich hab keine Ahnung. Alles Noobis. Ich bin auch ein Noob, aber ich kenne keinen Gang. Aufs Zelt. Nur bringt der nichts, weil die Zombies überall können durchlaufen. Eben, gell, wir suchen noch zwei für unser Let's Play, hä? Das ist die passende Gelegenheit zum Aufrufen. Los, Leute. Ohne Zombies spielen. Willst du noch Hallo sagen? Hey? Wo sind's? Wo sind's? Man kommt zu mir. Wir müssen ihm aufhelfen. Komm, wir gehen einfach weiter. Ich habe den Part sowieso fertig gefilmt. Hinten Charger! Für einen Part fertig gefilmt. Ja, ich habe da einen aufgenommen. Ich gedacht, das ist noch, hat mir Spass gemacht. Willst du noch alle sagen? Ja, hoi zusammen. Okay, hey, hinten sind sie zum Sterben. Ach komm. Ich wünsche euch Leute, wir suchen noch zwei Leute. Ich mache mich jetzt gerade als Rendern und hochladen, wenn ich da gestorben bin oder nachher Zombie gespielt habe. Hey, wir haben Smoker, wir haben Smoker. Ich habe die. Okay. Wir leben immer noch. Ich sage euch, wie weit wir gekommen sind. Ich habe den Part schon viel zu lang gemacht. Peace! Willst du noch Tschüss sagen? Ja, ein schöner, hä?